der Bub war, hab ich gefragt, Mutter, was wird denn einmal aus mir werden? Schau ich mal gut aus, hab ich viel Geld, da hat sie mir erklärt. Que será, será, es kommt halt wie es kommt, wie es kommt. Hofft drauf, dass es Glück die findet. Que será, será, ja, es kommt, wie es kommt. Später da hab ich mich verliebt. Spotzel, wie wird das alles werden, hab ich gefragt. Wird alles so schön bleiben, wie es jetzt ist? Und sie hat zu mir gesagt, que será, será, es kommt halt, wie es kommt, wie es kommt. Hoffen wir, dass das Glück uns findet. Que será, será, ja, es kommt, wie es kommt. Jetzt, wo ich selber Kinder hab, fragen sie ihren Vater, was wird aus uns werden? Schauen wir mal gut aus, haben wir viel Geld, da hab ich ruhig erklärt. Que será, será, es kommt halt, wie es kommt, wie es kommt. Hofft's drauf, dass es Glück euch findet. Que será, será, ja, es kommt, wie es kommt. Das war Que Sera Sera, berühmt geworden durch Doris Day. Ein Song, was ich selten ja mache, etwas original lasse, und zwar das Que Sera Sera, das einfach so viel heißt wie es kommt, wie es kommt. Und da der Song ja auch im Englischen, also eigentlich auf Englisch ist und nur diese eine Phrase drin hat, habe ich mir gedacht, beim Original singen sie ja auch Que sera, sera, whatever will be. Haben wir gedacht, das war jetzt blöd irgendwie, wenn ich das Que sera übersetze. Das nur dazu. Das ist wahrscheinlich jetzt total nerdig gerade und muss nicht unbedingt gesagt werden, aber ich hatte das Gefühl, ich möchte es gern sagen und erklären. Ein Song, ein Walzer, ein wunderschöner Song, finde ich. Ich habe da tatsächlich, das ist jetzt so ein bisschen eine Generationsgeschichte wahrscheinlich, aber ich habe bei diesem Song immer tatsächlich die Simpsons im Kopf. Da gibt es nämlich diese Folge, wo es morgen die Welt geht unter und der große Komet kommt und dann sind sie alle auf einem Berg und schauen irgendwie gen Himmel und dann fängt der Flanders, glaube ich, der Ned Flanders fängt zum Singen an, Que sera, sera. Und am Schluss singen alle miteinander. Und es ist total strange. Es sind die Simpsons, es ist eine Cartoon-Serie. Aber dieser Moment war so ergreifend für mich damals, als ich das gesehen habe. Viele, viele Monde sind seitdem durchs Land geht's. Keine Ahnung, ich weiß nicht, wie ich es sagen wollte. Vor vielen Jahren einfach. Und keine Ahnung, es war so ergreifend für mich damals, dass der Song immer, ich habe ihn vorher auch schon kennt, aber dass der Song dann so richtig einbrennt war in mein Hirn. Und es ist wieder so ein Fall oder wieder so eine Sache, wo ich sage, keine Ahnung wieso ich diesen Song immer so stiefmütterlich behandelt habe in meinen Übersetzungen. Warum ich da nicht draufgekommen bin, den mal zu machen. Aber es war so naheliegend und das ist auch total runtergerungen. Also ich habe das unglaublich kurz hingekritzelt, sagt man jetzt nicht hier vor der Kamera. Aber es war total klar, okay, so muss gehen. Und dann ist noch diese Schiebung drin, wo es dann praktisch von A-Dur auf D-Dur geht.
Das Ganze, was bei so einem Song auch unglaublich wichtig ist, weil der hat keine Bridge, der hat nur Strophe, Refrain, Strophe, Refrain, Strophe, Refrain. Und das hat man früher einfach unglaublich gern gemacht, so eine Rückung zum machen, wo man dann einfach in eine andere Tonart reingeht, um es nochmal aufregender zu machen. Ich singe dann 5 Töne höher das Ganze, was dann natürlich auch was mit der Gesangsstimme macht und sowas und mit der Delivery, mit der Art, wie man es rüberbringt, mit der Performance. Und auch das hat total Spaß gemacht. Das ist halt, ich liebe diese Songs aus den 50er und 60er Jahren, die halt so kurz sind, die so wahnsinnig kurz sind. So 2 Minuten, 2,5 Minuten ist schon absolut, 2,5 Minuten ist schon lang. Ne? Es gibt so viele Songs, die haben so 2 Minuten, 2,5, 2,10 und es ist alles gesagt und ich mag das gern. Das ist wie so ein anstatt irgendwie ein fetten Tortenstück, wie jetzt, was weiß ich, Wish You Were Here oder sowas, und das der ganze Zeit lang hinbeißt und wo es danach zuerst einmal verdauen musst, sind diese Pop-Songs aus den 50er und 60er Jahren, die sind eher wie so kleine Praline. Das so, schmeißt mich unglaublich gut, aber unglaublich schnell auch wieder weg. Und man denkt sich, oh ja, eine noch. Ne? Und dann kann man sich gleich noch einen zweiten Song dazu hören. Solange wie es dauert, genussvoll eine Praline zu essen, versuche ich jetzt gerade hier zu etablieren als neuen Standard. So ist es so ein Song zum Hören und auch zum Spielen und zum Singen. Ich hoffe, dass es euch so viel Spaß gemacht hat zum Zuhören, wie es mir gemacht hat zum Machen. Vielen Dank an alle Unterstützer da draußen und bis zum nächsten Mal. Pfiat euch.